Mal sehen, wer es macht. Okay, Winky vorne, Peggy, ausgeschmiert, bleib dran. Kannst angreifen, Winky vorne. David Benjamin wurde leicht ausgeschmiert in der Startkurve. Winky schwellert wie immer, hält den ganzen Verkehr auf. Mit seinem Baumarktstoßdämpfer. Wieder braucht die, vermisst die ganze Bahn. Peggy greift an. Winky, Wählhase, immer noch auf Platz 2. Winky kommt zu weit raus. Ja. Einmal Bande, ein Dreher. So, könnte ein Abschlepper voll werden. Winky hat wieder mal mit der Bande gespielt. Ich weiß nicht genau, ob er drin ist. Ich habe den Fernglas hier, liegt auch im Auto, vergessen. Abschlepper raus. Mach jetzt mal nicht selber, macht jetzt mal Thomas. Aber das war echte Stalker-Action, wie es früher gelaufen ist bei den Amis. Der Lauf wird natürlich wiederholt, selbstredend. Das Abschleppmobil seinerzeit 1944 persönlich von General Patton für uns gesponsert. Umgebaut haben wir natürlich alleine.